Es ist ja wahnsinnig angenehm und vornehm hier. Ach Rex, ich habe dich so sehr geliebt. Du warst nicht andersherum. Ich habe mich sofort verliebt in diesen jungen Spund. So innen kann doch nur einer singen, der normal war. Und sah mich an mit strahlenden Augen. So hungrig, so supergeil. Das Tanzen, das macht echt Spaß. Über die ganzen Tonleitern und dieses Fahrstuhlzeug. Ich wollte immer schon zu viel. Niemand darf von unserer großen Liebe erfahren. Du weißt, dass wir sofort ins Gefängnis kommen würden. Seine und meine Zukunft wäre Vergangenheit. Doch ich stimme mit, ich bin stolz, ein Schwuler zu sein. Auch heute kommen neue Zeiten, auch rosa Pferden werden wir reiten. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017